Auf unserem Weg durch Deutschland sind wir mal wieder im Norden angekommen. Wir sind in Ostfriesland an der Nordseeküste. Unterwegs sind wir in Norddeich, nahe der Stadt Norden. Und hier finden wir Deck, Deich, Dünen und Bagger. Norddeich, ein Nordseebad, eines der beliebtesten Urlaubsziele hier in Ostfriesland. Wer als Tagesbesucher früh kommt, der kann gleich am Deich parken. Man kann hier nämlich auf dem kleinen Parkplatz neben dem Meta parken. Hier gibt es sogar noch einen Mann, der verkauft die Parktickets und weist den Autofahrer ein. Ganz wie früher. Und dann sind wir auch gleich am Deich, das ist die Deichstraße. An ihr liegen Ferienunterkünfte, Hotels, Pensionen, Cafés und Restaurants. Hier kann man flanieren. Norddeich besteht ja im Wesentlichen aus Ferienunterkünften. Der Ort gehört zur Stadt Norden. Das Stadtzentrum, die Kernstadt, die liegt etwa 4 Kilometer entfernt. Während im Umland Landwirtschaft betrieben wird, lebt man hier vom Tourismus. Der Hafen, da gehen wir später noch hin, ist wichtig für Norddeich. Besonders dann der Fährhafen. Hier legen die Fähren zu den Inseln Juist und Norderney ab. Hier hinterm Deich ist es gemütlich. Spaziergänger, Fahrräder. Hier kann man einen Kaffee trinken und dem Treiben auf dem Deichweg mal zusehen. Das hat was. Während wir die touristische Seite des Deichs sehen, hat der Deich für die ungefähr 1300 Einwohner von Norddeich natürlich eine ganz andere Bedeutung. Er schützt nämlich den Ort vor den Sturmfluten. Hier an dem Pfeiler kann man sehen, wie hoch die einzelnen Fluten gewesen sind in der Vergangenheit. Dann steigen wir mal die Stufen auf den Deich hoch. Hier sieht man noch den Deichweg und auf der anderen Seite, da liegt nicht nur die Nordsee. Da hinten, da sieht man die Salzwiesen und vor uns, da liegt das Deck. In Norddeich, da hat man den Strandbereich zum Teil in eine Landschaft verwandelt. Man nennt den Bereich hier das Deck. Das geht von hier etwa bis zum Haus des Gastes mit der blauen Brücke. Das Deck, das besteht aus Strand und Dünen. 400 Meter Sandstrand, Strandkörbe, Spielplatz, Sportareal, Promenade, ein Leerpfad durch die Dünen, Sitzstufen am Meer, Aussichtsplattform, Platz für Veranstaltungen, Hundestrand und mehr. Klar, hier wurde etwas viel Beton verbaut, aber alles ist doch harmonisch und es passt. Es ist noch früh, die Saison startet gerade. Man ist hier nach der Wintersaison bzw. nach der Sturmflutensaison noch im Aufbau. Schauen wir uns das Ganze mal an. Wir sind hier am Spieldeck, ein Spielplatz für Kinder im Sand. Hier wird gerade noch aufgebaut. Zwischen Deich und Wasser bzw. Watt liegen vorne die Promenade, dann der Sandstrand mit Strandkörben, Spielplatz und Sportfeld und dann die Dünen, durch die ein Leerpfad führt. Nett hier. Die Schilder und Aktivitätsstationen, die fehlen jetzt Anfang Mai noch. Aber man kann den Weg hier durch die Dünenlandschaft langgehen. Und ganz ehrlich, ich finde das entspannt, es lohnt sich. Hier wird gerade überall gearbeitet, die Saison vorbereitet. Vom 15. September bis 15. April ist hier nämlich Sturmflutsaison. Und da muss alles, was vor dem Deich ist, weggeräumt werden. Alles, was von den Wellen losgerissen werden kann. Und das dauert, bis alles weggeräumt ist bzw. wieder aufgebaut ist. Aber gehen wir mal den Spazierweg, den Leerpfad durch die Dünen.
Der Sportbereich am Deck. Fußballtore, Beachvolleyball und demnächst kann man hier auch Trampolin springen. Ist nur noch etwas leer hier. Im 18. Jahrhundert entstand hier in der Nähe ein Hafen, den man bis 1840 nutzte. Ende des 18. Jahrhunderts entstand ein weiterer Hafen. Den Ort nannte man Fischerhausen am sogenannten Norddeich. Dort lebten Fischer und um den Hafen standen 2 Bauernhöfe und ein Gasthaus. Das war die Keimzelle des heutigen Norddeich. Den Namensteil Fischerhausen ließ man später dann weg. Erste Versuche, den Tourismus in Norddeich zu etablieren, die gab es schon 1813. Da veröffentlichte ein Gastwirt ein Prospekt, in dem er um Nordseetouristen warb. Er schrieb darin, dass es hier eine kleine Seebadeanstalt gebe. Das war das gleiche Jahr, in dem man Norddeich erstmals als Küstenbadeort bezeichnete. Jetzt sind wir ganz nah am Haus des Gastes. Hier stehen schon jede Menge Strandkörbe. Das Haus des Gastes. Hier gibt es was zu essen und zu trinken und es gibt Toiletten. Die sind nämlich sonst hier Mangelware. Am Haus des Gastes, da gibt es einen kleinen Aussichtsturm an der Blauen Brücke, die zum Deich führt. Von hier aus kann man den ganzen Bereich von das Deck überblicken. Ja, rechts der Strandbereich mit den Strandkörben und der Promenade und links die Dünen mit dem Leerpfad. Ja, und das ist die Brücke, die Blaue Brücke. Sie führt auf den Deich. Das ist das Haus des Gastes und daneben kann man sehen, dass da etwas passiert. Hier wird nämlich gearbeitet. Neben dem Haus des Gastes sah es in den letzten Jahren so aus. Ein verlassenes Freibad. Irgendwie ein Lost Place. Und das wird seit Ende April tatsächlich abgerissen. Hier soll ein neues Freibad gebaut werden.
Das Schwimmbad hatte man geschlossen, weil hier schon vor Jahren ein schicker Neubau geplant war. Man wollte erneuerbare Energien nutzen und alles sollte sehr schick werden. Und dann klappte es mit der Finanzierung nicht. Also passierte nichts mehr. Jetzt plant man eine billigere Version und nach dem Abriss soll tatsächlich gebaut werden. Ein Problem ist, dass während der Sturmflutsaison, also von September bis April, nicht gebaut werden darf. Auch müssen dann alle vorhandenen Gerüste und so weiter abgebaut werden. Das Ziel ist es, das Freibad 2028 fertig zu haben. Sehr ambitioniert, finde ich. Derzeit kommen immer noch mehr Baumaschinen. Wir gehen jetzt weiter auf dem Deich Richtung Hafen. Auf der Seite hier sieht man die Ferienwohnungen und die Cafés am Deichweg. Auf der anderen Seite kommt jetzt die Drachenwiese. Die wird schon genutzt. Wir nähern uns dem Hafen, vorne der Westhafen. Dahinter liegen die Anleger für die Fähren zu den Inseln, Bahnhof, Hotel und die Parkplätze für die Inselbesucher. Am Westhafen, da steht dieser alte Rettungsschuppen. Eine Gruppe von Männern aus Norden und Norderney gründeten 1871 die Dampfschifffahrtsreederei Norden. Sie hatten 2 Schiffe und die brachten nun Badegäste auf die bereits seit längerem sehr beliebten Inseln Juist und Norderney. Ja, und daraus ist dann irgendwie heute der Fährverkehr entstanden. Und das ist jetzt hier der Westhafen. In dem Becken, da liegen Boote, auch ein kleines Rettungsboot und ein Schiff der Polizei. Hinter dem Westhafen, da ist die Gedenkstätte Meeresblick. Ein Bestatter erinnert hier mit kleinen Plaketten an die Namen von auf See Bestatteten. Vom Hafenbecken aus geht's dann auf die Promenade, am Wasser lang oder besser am Watt. Es geht Richtung Haus des Gastes. Die Promenade wird dann in die Promenade von das Deck übergehen. Hier sieht man Nordseewellen oder wie jetzt Watt. Noch ist es ruhig hier. Und trotz der Spaziergänger auf dem gleichen Weg, man hat hier Ruhe. Augenblicke und Minuten der Ruhe, fast Einsamkeit an einem sonst sehr beliebten Küstenort.
Ja, das war es von Deich, Dünen, Deck und Baggern hier in Norddeich in Ostfriesland. In diesem Sinne, tschüss.